somit grüezi zurück zu Generation Zero. Das Ganze wird jetzt so ablaufen in der kommenden Aufnahme. Wir werden von diesem Unterschlupf hier, hier rauf spazieren, werden das ablooten, machen uns dann zurück auf den Weg in Richtung Kirche, werden uns da ausstatten, beziehungsweise werden uns herrichten. Und danach werden wir das so machen, dass wir uns mit den vier Rivalen anlegen, werden das alles abwirtschaften und ausforschen und erkunden. Dann werden wir den Unterschlupf da oben machen, beziehungsweise die Nebenmission. Und dann geht's da weiter. Genau. Entweder passiert es in dieser Stunde oder in einer der nächsten. So wie wir halt zusammenkommen. Wie du siehst, die Klauke ist ausgerüstet, das hab ich da alles da lassen. Die Gbist ist neu, das Automatgewehr 4, die macht ein bissel mehr Schaden wie die Gbist und das Meuser-Jagdgewehr hab ich noch immer drauf. So, ini, du, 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 du. So. Ich hab uns jetzt genügend zusammengebastelt. Wir sollten eigentlich so weit durchkommen. Jetzt muss ich nur schauen, wo ich das Scharfschützengewehr hab. Aha, jetzt sind sie in sich zusammengefallen. Ist das noch ein Hund oder sind das die Ticks? Nein, das sind die Ticks, genau. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Ja, weißt du was, die Ticks sind mir aber wurscht, ehrlich gesagt. So. Ich will endlich einmal nur ins neue Gebiet, ins Ackerland und der Mission weiterfolgen, beziehungsweise der Geschichte weiterfolgen. Mehr will ich eigentlich gar nicht. Und normalerweise dürfte hier, genau. Hier dürfte es keinen FNIX-Angriff geben. Weil ich ja das DLC ja nicht installiert hab. Bingo. Okay. Hallo? Jetzt da. Dann gibt es sie doch, die Kanone. Strickmütze, ach, ist das schön. Acht Waffen gibt's da. Bin mal gespannt, was da es gibt. Ah, die halbautomatische. Okay. Boah, die macht aber gut Schaden, ha? Ja, ich bin ein Freund von automatischen Waffen. Immer schon gewesen. So. Einmal, zweimal, den nehmen wir mit, den können wir brauchen später. Gibt uns Stahl zur Qual. So. Radio nemmen mer mit. Do gibt's nix. Brandigen Beschleuniger. En Brand hab ich aa, vor lauter Durscht. Hupsa. Hier ist doch niemand unterwegs. Hupsa. Ah, da. Adrenalinspritze. Ah, herrlich. Boah, das is jetzt e AK 47, 74. Jawohl, danke für die Waffe. Die mag ich. Die mag ich. Aber derzeit nur Stufe 1. Naja, wir werden schon eine bessere kriegen. Da steht nirgendswo was, was man brauchen kann. Ah. Na schau, a Leich. Hupsa. Hupsa. Was haben wir da? Ein brennendes Häuschen, ein brennendes Hüttchen. Da kriegen wir nix. Was is da? Ah, da liegt was schon. Nö. Dürfen wir nicht nehmen. Ach, wie schade. Da liegt was. Ich suche Adrenalin. Oh. Sprengstoff, immer gut. Laufen wir mal schnell da runter. Dann schauen wir uns den Schas da oben an. Aber ich glaub, allzu viel werden wir da eh net finden. Und wenn ich mich recht entsinne, warte mal kurz. Steht die Rakete da irgendwo in dem Bereich? Ich glaub, da irgendwo steht sie. Gut, wir kommen bald in den nächsten Abschnitt. Ich bin so froh, wenn wir aus dem Schärengarten heraus sind, dass wir uns dann endlich einmal in Gefilde machen können, wo ich ein bissel mit der Story weitergehen kann. Textil. Textil, Teppich, Möbel, Leiner. Ja, ja. Der Leiner is meiner, wie ma so schön sagt, gell? Da gibt's nix mehr. Jetzt rausche ma da oben schnell uff. So, da sin ma gleich da, vier Waffen noch. Ja, wenn ma jetzt net alle finden, is ma das eigentlich aa recht bobidl. Muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Ah, komm her. Dankeschön. Na komm her. Sehr gut. Da hammer Leich, da hammer Leich, da hammer a bissl was. Ja, komm awwer da. So. Dann porten ma uns jetzt schnell zurück in Richtung Unterschlupf, dem letzten, den ma gehabt ham. Und räumen unser Dirndl schnell aus. Ah. Sie ist heiß. Aha, so schaut es also aus, wenn du ohne Kalle da runner gehst. Aha. Ist das ein Zeichen, der Aluhut, ha? Twee Wagen, Distanz och Nastrid oder Nestrid, Gilrafellen, extrem snap. Okay. Was steht da? Wart einmal kurz, warum ich... Zivil fürs Forelbacken, Anita Sjögren, Peter Hammargren und Anna Jonsson. Sekretar. Was? Ja, das is der Tank, das hab ich kapiert. Sekretär. Was? Om du. Blablabla. Keine Ahnung. Wart einmal. Der is da uff, is der Schärengarten. Da is das Ackerland, da is die Südküste. Und wenn ma jetzt da uff geht, okay, das möcht ich jetzt wissen. Was meint der Gute da? Das muss da irgendwas sein. Da is das Züpferl vom Pimperl. Da is diese kleine Insel und ungefähr da. Schauen wir nochmal, vielleicht finden wir was. Ja, aber in der Gegend is ja nix, was eigentlich storymäßig irgendwie interessant wär. Ja, was weiß denn i? Ich möcht was anders schauen, jetzt wenn ma grad auf der Karten san. Ja, wie du siehst, hier tut sich was. Ja, wurscht. Schauen wir mal weiter. Wir haben ja noch genug zu tun und genug zu erledigen. Gut. Da san ma mal soweit fertig. Der nächste Unterschlupf is da. Er kommt uns entgegen. Wir reisen einmal daher, räumen den Charakter jetzt mal so weit aus. Und dann schauen wir gleich mal, wo sich dieser Rivale befindet. Ah, da brauch ich 100. Das hammer, das hammer, das hammer. Passt. Ich hoff, dass uns jetzt da der Tank und der Harvester jetzt net entgegengrallen irgendwie. Ich hab die offen und ehrlich gesagt momentan net auf der Rechnung. Da is die Plünderer. Dann hauen ma da mal ein bissel was rein. Das hammer alles voll. Den Schwachsinn tun ma rein. Das tun ma weg. Das ghalten ma uns. Also das, da tun ma die Hälfte mal weg. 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 Das werden ma alles ein bissel zerstören, weil es gibt noch und alles Sprengstoff im Übrigen. Aber warte mal, wir haben noch Waffen eingesteckt, die ma noch wegtun könnten. Den Hammer, die Möller, das Automatgewehr, die Pump Action, die tun ma weg, die tun ma weg. Perfekt, wir sind schon wieder etwas leichter auf der Waage. Ja. Wir gehen ihm entgegen, ganz, ganz simpel. In der Zwischenzeit könnten wir uns ja bereit machen. Sechs, fünf, sechs, sieben. Ich lass es einfach einmal im sicheren Abstand. Falls das Manöver jetzt schief geht mit den Hunter, da am Fähranleger hinterlassen wir jetzt einfach einmal schnell ein Funkgerät. Holz. Holz ist mittlerweile sehr rar in dem Spiel. Kommt mir vor. Okay. Vier, fünf, sechs. Da haben wir's. Okay. Also sind die Hunter auch wieder respawned. Ja, wie du siehst, den hammer schon zerlegt. Okay, es is aber net der Rivale. So, haben wir da unten eine Möglichkeit für Deckung? Sieben. Und offen und ehrlich gesagt, ich bin sogar relativ froh, dass jetzt des Nächtens is im Spiel. Weil, das kann ich da auch beantworten. Frag mich bitte net, warum das so is, aber die Videodatei mit Nachtaufnahmen kleiner is, als wenn's jetzt permanent Tag is. Okay, wir richten uns das jetzt einmal ein. Okay. Sehr gut. Fünf? Na, sechs war's ja. Genau. Jetzt schauen wir mal. Wie weit ist denn der Rivale? Da oben ist er schon. Der Wächter der Burg Iboholmen. Und da der ziemlich gut bei Waffe is, sorry, dass du jetzt fast nix mehr siehst, aber wir werden da ein bissel ein paar Vorbereitungen treffen. Okay. Da is ein Hund. Meinst, triff ihn? Ja. Ja. Da ist ein Hund. Und ein Rivale ist auch. Oder ein, ich glaub, der Rivale ist unterwegs zu uns. Eins, zwei, Hund. Drum macht gutes Futter auch den kleinsten Hund gesund. Volltreffer. Aber direkt in die Schnauzen. Sehr gut. Hab ich keine andere Scheiße. Was hab ich denn noch eingesteckt? Ich war der festen Meinung, er ist schon kaputt, der Witch. Frage, das können wir nimmer aufnehmen, oder? Na. Ist egal. Shit. Oh Gott, oh Gott, ich sag, dass du machst das mit dem alten Mann. Wie machen wir das jetzt da? Wurscht, wir bleiben bei ihr. Na super, der hat sich jetzt ins Wasser verabschiedet. Du bist ein Trottelhund. So. Dann lösen wir uns von den Blöden. So. Jetzt müssen wir nur den Rivalen irgendwie anlocken. Aber wie? Warte mal, vielleicht. Acht, das sind 12. Wie weit ist denn der jetzt weg? Geht der her, ein bissel ein Scherzkasperl, oder? Ist der geflogen? Ich glaub, da haben wir aber schon ausgekramt, gell? Ja. Den Safe da hinten haben wir auch schon auseinandergenommen. Jo, dich auch. Passt. So. Jetzt da haben wir schon Zeit. Die Visiere sind alle oben, das interessiert eh keinen. Da kriegen wir auch nix außer. Da haben wir auch nicht viel was Weltbewegendes. Da haben wir das Funkgerät. Grantorp, okay. Da waren wir schon, das ist dort beim Bunker, beziehungsweise beim Funkmast. Wir rauschen jetzt einmal da her. So, kurzen Augenblick. So. Was jetzt aber nimmer weiß. Boah. Das hat sich jetzt wie in Minecraft angehört, wenn du irgendwo in so eine Mine runtergehst, in so eine Höhle, weißt du, so. Sechs. Ach, dieses Wehklagen, was sich da so anhört, das ist, oh. stelzt mer die Hoor auf. Bist du ein Freund? Ah, der is dort zu seine Freind gange. Ja. Wir werden die Familie an einen Platz locken. Weißt was? Ich hab e Idee. Wir werden aber Munition sparen. Einen Platz zuweisen. Du kommst auf die 1. Du auf die 3. Und du auf die 4. Die kleinen EMP-Zellen kommen auf die 6. Einen Platz zuweisen. Ihr seid auf die 5. Genau. Eins. Da haben wir nämlich noch Da haben wir alles ausgekramt. Adrenalinspritzen. Warte, ich schau mal vielleicht. Nö. Schade. Ich glaub, ich hab wieder Hunde gehört. Gibt's da irgendwas? Na. Da. Entschuldigung. Da gibt's, glaub ich, eh nix mehr. Nö. Gut, dann schleichen wir uns jetzt einmal in Richtung Der kommt direkt auf uns zu. Weißt was? Ich möcht am da anfangen. Sehen mer en von da schon? Er kann aber nimmer so weit weg sein. Noch kommt er in unsere Richtung. Noch. Schauen, hab ich nicht irgendwas mit, mit was wir ihm a Überraschung geben können? Na. Nur das eine Funkgerät mit und den einen Explosivgasbehälter, den tun wir mal da her. Ich muss mir mal anfangen mit den Gimmicks da auch spielen. Hab ich noch nie gemacht, hat mich auch noch nie interessiert, ehrlich gesagt. Und das wird auch der Zeitpunkt kommen, wo ich das dann später auch nimmer machen werd. Kommst du oder kommst du nicht? Er Geht da ganz gmietlich an der Straße entlang. Die Waffen und die Pläne, die such ich mal im Privaten zusammen. So werden wir's machen. Weißt was, wir locken ihn jetzt zu. Oh. Na, is ja nur gut, dass ich da jetzt nochmal einegeschaut hab, ehrlich gesagt. Die haben wir auseinandergenommen, da is nix mehr. Gut, jetzt schauen wir mal, dass wir den Rivalen dort erwischen. So, bist du. Kommt der uns näher oder was tut der die ganze Zeit? Da drüben steht er. Das war jetzt ganz wichtig, weißt? So, danke, Spiel. Ja, ja, ich bin net da. Scheißt euch net an. Dumm sind sie nämlich gar net. Du kleine glitchende Bitch, du. Schiecher. So. Hätten wir das Problem auch geklärt. In der nächsten Aufnahme Ja, wir müssen dort schauen, ob wir zur Kirche kommen. In der nächsten Aufnahme kümmern wir uns dann um die drei, machen das Gebiet fertig und spazieren dann in Richtung Unterschlupf. So schaut's nämlich aus. Und jetzt schau ich einfach nur, dass ich so schnell wie möglich zur Kirche komm, grabe meinen Charakter aus und in der nächsten Aufnahme geht's weiter, je nachdem, wie lang diese hier war. Okay. Hat besser funktioniert, wie ich anfangs geglaubt hab. Ist das ein Hunter? Schau. Das ist ja so ein Zeichen, dass irgendwo eine Antenne ist, eine Relaisantenne, ne? Ready. Okay, mit Level 15 kannst du das machen, wenn das FNX Rising Update installiert ist. So, also das hab ich gestern alles, oder bei der letzten Aufnahme gar nicht durchsucht, weil ich beschäftigt war. Mit irgendwelchen Zecken. So, komm her. Da ist ein bissel was herinnen. Da müssen wir uns wieder Feuerwerkskörper basteln. Kurzer Blick, wie weit ist es noch bis zur Kirche? Ah, schon ein schönes Eckerl. Mit viel Glück erwischen wir wieder einen Hunter. Wie gesagt, die Waffen und den Plan, den hol ich privat. Denn das will ich mir jetzt nicht antun. Und die ganzen Nebenmissionen, die mach ich eigentlich nur mit, dass ich auf ein gewisses Level komm, weißt? So. Jetzt müssen wir nur schauen, dass wir da zu der Kirche kommen, auf die Schnelle. Unbeobachtet natürlich. Ah, ja, aber die AI 76 oder was das war, die hab ich ja in der Plünderer lassen, gell? Na, die war da. Aber na, ist das wurscht. Ja, nach Östervik müssen wir auch. Jetzt wollen wir uns nur auf die Story konzentrieren. Ja, wir haben uns ja gedacht. Unterschlupf freigeschalten. Sehr schön, das wollt ich. Und ich wer ma was für die nächste Aufnahme überlegen, wie ma die Sache da draußen mit die Dings angangen. Hammer noch Funkgerät? Ja, eins hammer noch. Das könne ma dann eigentlich ohne Probleme angehn und ohne viel Herumwarten. Da tun ma mal die Hälfte weg. Machen ma so. Die halten ma uns. Die tun ma dabei da eina, das werden ma dann alles noch irgendwann einmal zerstören. Dich tu ich weg, dich tu ich weg. Ich brauch da Vogeldunst-Muni, aber die macht halt immens guten Schaden. Feuerrate, in der Feuerrate weiß ich sogar besser wie die. Na, wurscht, ich hau die mal um. Die Quest ist sogar besser in der Handhabung. Egal. Das sind also so kleine Spielereien. Da hätt ma Näherei. Und in der Zwischenzeit einfach abwarten, was passiert. Der Rest ergibt sich. Bis zum nächsten Mal. Baba.